Ja, aber lauf nach unten. Ist Cyberpunk nicht ein Meme selbst? Doch, aber jetzt ist endlich der Hate im Subreddit hat jetzt aufgehört und jetzt gibt es endlich Memes. Ah. Endlich Memes. Also lustige Memes dazu. Hallo, ich habe hier eine Leiche bei Upper Engine gefunden. Gerade bei Admin gesehen, dass hier ziemlich lange einer an dem gleichen Raum blieb, und dann dachte ich, da muss eine Leiche sein. Welche? Lukas. Okay. Clemens habe ich ungefähr seit Beginn des Spiels nicht mehr gesehen. Ne? Der war auch nicht beim Reactor. Der könnte einfach schon tot sein seit Beginn, oder? Nee, der war mit bei Reactor. War der irgendwo in der Ecke gestanden? Da waren nicht super viele Nee, Menschen. der stand ziemlich mittig einfach und hat zugeschaut, was wir so machen. Ich glaube, der Lisa- kommt ziemlich Hab ich spät dazu. ernsthaft einen pinken Flamingo übersehen? Also, Ja. Lisa hat leider den Hinweis, dass sie mir folgen sollte, mit dem Hin und Her nicht verstanden, glaube ich. Ansonsten hätte ich sie mitgenommen, um zu confirmen, dass ich den jetzt nicht selbst umgebracht habe. Also ich habe ein relativ gutes Gefühl bei Barry, der hätte mich mal sehr schön im hintersten Eck von Electrical liegen lassen können. Und dann später nochmal in Admin. Ja, Lisa und Baum waren auf der anderen Seite. Ich bin andauernd hin und her gelaufen, damit die bemerken, dass da noch wer ist, und nicht weglaufen. Ich war mit TK gerade in Navigation und vorher bei O2 haben wir den Alarm oben gemacht und wir hatten beide ziemlich gute Möglichkeiten, uns gegenseitig zu killen. Also falls Ja, nicht gerade irgendwie der also- Cooldown unten war. Wenn du der Killer gewesen wärst, du hättest mich nur töten müssen und O2 wäre, glaube ich, abgelaufen. Also, Kann Schuti, aber wo warst irgendwie- du? Bitte? Schuti, wo warst du? Ich war auf dem Reaktor dann kurz im Pulk unterwegs und musste dann noch im Storage die Blätter raus katapultieren. Und da kam der Call. Emma, wo warst du nochmal? Jetzt, Jesus, zuletzt bin ich in die Cafeteria wieder hochgelaufen, nachdem ich den O2 bei Admin gelöst habe, dann hoch wollte und dann wieder runter bin und wieder hoch bin. Wer war noch bei dir bei O2 bei? Bei waren Baum und ich. Achso, bei dem anderen. Entschuldigung. Emma? Da waren zwei. Nee, wir waren zu Im dritt. Admin, ja, in Admin war ich bei O2. Nein, das andere O2, weil ich habe auch vorhin bei der Admin Station gesehen, zwei Stück waren beim anderen O2 und wir wissen nicht, wo Clemens liegt. Es kann gut auch sein, dass Elmar ihn Baum und ich umgebracht hat. waren beim zweiten. Baum und ich. Baum und Okay. Ja, Baum und ich hätte ich. Sag hier. Ich Ach, ja. weg. Ich wollte es nur abklären, weil das wäre jetzt schön. Ich überlege, wo die Was hat zweite mir gesagt? Leiche sein kann. Ich weiß, Lisa Wer und war Baum das? waren's nicht, die waren zu weit außerhalb. Demnach bleibt TK und Shooty übrig. Ich stand genau im Pulk, als passiert ist. Ich weiß nicht, keine Ahnung. Ich habe nur das Blut gesehen, das war echt frech. Ich habe mir schon gedacht, so eng wie er stand, das wird ein Steckel. Da ist jemand ausgerutscht. Ich habe nur gesehen, dass jemand gestorben ist, aber ich habe nicht gesehen, wer ihn umgebracht hat. Das ist doch Lisas Taktik, oder? Ich sehe es. Ja, nee, Lisa stand außerhalb. Die stand außerhalb, bin ich mir ziemlich sicher. Baum genauso. Also es ist tatsächlich meine Taktik und es freut mich, dass die irgendjemand anders übernimmt. Shooty weiß, dass es meine Taktik ist und ich glaube Baum auch. Du hast einen Kill-Radius, aber durch den Kill wirst du auf die Leiche teleportiert. Du bist dann genau drauf und Ja, wer dann klar. daneben steht, kann nicht im Stack sein. Also nicht im Kill sein. Wir müssen halt müssen wir auf jeden Fall voten. Wir sollten wahrscheinlich voten. Wenn wir jetzt halt falsch voten, dann haben wir verloren. Aber wenn wir jetzt keinen voten, haben wir auch verloren, ja. Also ich tendiere dazu, Chuti zu voten. Ich auch. Wieso? Weil du gerade ein bisschen arg aggressiv versuchst, irgendwie Verdacht von dir abzuwiegeln. So, aber hat sich irgendjemand bewegt? Also haben wir irgendwelche Fakten, nach denen wir abstimmen können? Ich würde auch gerne mehr Fakten haben, aber da wir wählen müssen und ich glaube einfach ein leichtes Tendenz zu dir habe. Also ich habe keine Intention, ich weiß Wir haben halt immer noch zwei Imposter, ne? Ja, wir müssen halt auf jeden Fall voten. Ach stimmt, wir haben jetzt zwei. Ja. Ah, scheiße. Ja, dann müssen wir voten. Ich war jetzt echt die ganze Zeit im Pulk unterwegs. Du warst mit Elmar und mir unterwegs. Meine lieben Freunde, ihr macht einen großen Fehler, aber wenn ihr machen wollt, dann macht es. Wir wissen, dass hier Chuti und TK momentan im verdächtigten Radius für diesen Kill waren, ne? Weil die beiden auf der Leiche standen. Ja, Baum, ihr wart alle da, du warst auch da. Ja, wir haben zwei Stück, die sagen, Chuti sind's. Dementsprechend, wenn das die Imposter sind, die sich sofort einschießen, ist TK verdächtiger. Halt, aber eure Argumentation, ich bin schuld, weil ich gelacht habe, weil schon wieder so ein Pulk-Kill gemacht wurde. Das ist ganz schwache. Aber macht es, ihr seid selber schuld, wenn die Imposter gewinnen, go for it. Also ich würde jetzt einfach mal auf TK gehen, weil ich glaube, Chuti ist... Ich wäre Chuti und versuche mich jedes Mal nicht ablenken zu lassen. Ah. Ich hoffe, wir leben noch. Ihr werdet es bereuen. Herr Schuti, du musst an der Stelle wählen. Okay. Ganz klar, sonst ist jetzt GG. Wenn wir jetzt nicht raus sind, ne? Dann hat jeder außer Barry gegen Chuti gesprochen. Ja, Chuti war's. Bevor ihr jetzt zum Falschen kickt, könnt ihr auch ganz einfach mich meine Quest weitermachen lassen. Wenn ihr dann zu dritt seid, seid ihr ja angeblich safe, dann wird zwar einer von euch abgemessert, aber das ist ja Ich habe vielleicht den keine Report gedrückt, also kann ich erstmal sagen, was ich will mit dem Report-Button. Ist doch klar, was jetzt kommt. Habt ihr ja gerade schon gesagt. Ich wollte vor allem gucken, ob noch jemand lebt von euch beiden, weil ich war gerade mit Baum unterwegs und Barry und TK waren zusammen unterwegs. Und deswegen dachte ich, könnte einer von den beiden tot sein, nämlich Barry, und wollte es einfach mal kurz checken. Wart ihr nicht gerade genau zu zu sein. dritt? Ich bin Ich von euch wollte gerade weggegangen. sagen, wir sind zu dritt zum Lightfixen gegangen und danach wieder zu dritt hoch zur Cafeteria. Also, Also ich bin extra schon quasi von euch weg, damit ihr seht, ich will euch nicht hinterher, um keinen Stackkill zu machen. Was für eine Logik. Ja, Okay, also- Entschuldigung, ich mache gerade meine Tasks, weil ihr mich ja vorhin schon im letzten Meeting angeschuldigt habt, weil ich sagte, hier, Shooty ist es nicht. Ja, aber wir machen ja wohl alle unsere Tasks, weil wir brave Crewmates sind. Ihr seid zu dritt momentan. Momentan Also gehe ich gerade davon nur aus, ihr seid mit dem gefixt. Ich Killer. hab keinen Task Ich gehe davon aus, gleich wird ein Kill passieren und anschließend besteht die Gefahr, dass ich mit irgendjemandem dann da drin bin und die beiden beschuldigen sich dann gegenseitig und ich kann dann danach raten. Wird sehr lustig. Ich freue mich jetzt schon. Ich halt nicht viel von Tasks machen. Einerseits, weil die meisten Spiele eh nicht durch Tasks beendet werden, sondern durch Ejections. Und zweitens, wenn wir jetzt nochmal eine gut getimte Sabotage haben, dann verlieren wir. Also ich wäre auch dafür zu voten. Ich hab nichts Starkes, aber A, wie gesagt, Tim hatte vorhin bei O2 eine ziemlich gute Gelegenheit, mich zu killen. Da kann natürlich sein, dass er noch Cooldown hatte, falls er Clemens damals umgebracht hat. Das kann sein, aber wir waren beide bei O2 und haben das gelöst. Und zweitens haben wir vorhin alle nach Lisas Ansage Juti gewotet, was richtig war, und Barry hat relativ aggressiv versucht, irgendwie Gaslighting zu betreiben und andere Leute anzuscheißen. Also Nicht es ist ganz. nicht viel, Baum hat die aber Gelegenheit gehabt, gerade mich zu killen. Also ich vote auch. Für mich ist es ein Barry. bisschen zu viel, was hier gerade an Ablenken passiert. Ich vote Barry. Also vorhin, ja gut, jetzt wenn ihr schon votet, ist eh vorbei. Ja, wir haben ja auch nicht mehr so lange. Ja, ihr habt Ja. gequatscht, ihr habt mich nicht verteidigen lassen. Ja, aber du hast vorhin die ganze Zeit Juti verteidigt, der erwiesenermaßen der Imposter war. Nein, ich hab's nur ganz kurz gesagt. Doch, hör mal, ich hab nur gesagt, 2 Stück Jetzt, Oh fuck. schießen auf Shooty direkt. Wir wissen, wir haben 2 Imposter. Das war mein Statement. Boah, ist das Cooldown lang. Ei, ei, ei. Gut gemacht, Tim. Hammer. Als ob ich mit TK nicht recht gehabt hätte. Ich war übrigens auch der erste Mörder. Eigentlich habe ich erwartet, dass Chuti direkt mitkillt und das Ganze da schon beendet ist. Weil hätte er auch Q gedrückt, wäre das Spiel durch gewesen. Ja. Ja, im Nachhinein ist man immer schlauer. Ihr Aber- dürft nicht zu viel in Warum Gruppen du hast die falsche rumrennen und Farbe? mit Stacks. Kannst du dich wieder rot machen? Barry, eine Sache noch, was Aber du ich kann gestern gerade und nicht heute mehr- abbekommen hast. Genau. Wenn du relativ intensiv jemand verteidigst und der dann ein Imposter ist, stehst du halt danach auf einem hart verlorenen Posten. Ja. Nein, ich hab's doch sogar argumentiert. Wir Wer haben fehlt denn noch? zwei Imposter in der Irgendjemand Runde fehlt doch und noch, zwei oder? Stück haben gesagt, Shooty ist es. Tim. Und anschließend ist er draufgegangen. Ich hab gesagt, Lisa und Baum können's definitiv nicht sein für diesen Kill. Zwischen den beiden ist dann der Switch. Wenn zwei Leute dann auf einen gehen, ist es doch verdächtig. Aber du hast halt an der harten Stelle halt grenzwertiges Gaslighting betrieben und wir hatten halt gerade nicht viel und sowas kann dann halt den Ausschlag geben. Also musst du halt bei sowas auch aufpassen und dich dann nicht so aus dem Fenster lehnen und irgendwie Diskussionen ablenken, wenn wir gerade. Das war kein Raten, das war einfach aufteilen und kalkulieren. Endlich irgendwas. Elmar Warum hat gerade einfach Juti umgebracht, während ich neben ihm stand und versucht jetzt natürlich. Wie hast du schneller reportet als ich, du Hans? Wie hast du langsamer reportet als ich? Also ich habe gefühlt schon einfach geschlafen und war erstmal total entsetzt, dass du einfach neben mir stehend Juti umbringst. Ja. Immer verdächtigt Baum. Wir waren elendslang in einer Fünfergruppe unterwegs und ich habe ständig gedacht, wenn wir eine Person irgendwo stehen lassen, werden wir gedouble-killed. Dann waren wir Also mit ich bin der mir ziemlich Gruppe sicher, dass Electrical. Elmar oder Baum es ist, weil einer von beiden lügt. Ja, in dem Muss Fall ja. auf jeden Fall. Und wir müssen jetzt quasi beide kicken, weil ansonsten haben wir einfach das Problem, dass die beiden ansonsten zusammenbleiben und der eine da andauernd in dieser Dreierkonstellation, die dann entstehen würde, den dritten immer abmessern kann. Das War heißt, denn da beide jetzt noch jemand mit unterwegs, ist ja erstmal die Frage, weil ich war Anscheinend ja dabei. nicht. Also ich war Doch, eben wir auch waren- noch in Electricals und da habe ich, Wir waren viele, also Baum habe ich auf jeden Fall gesehen. Wir waren eine Gruppe in Electrical. Und als Ja, die Gruppe glaub ich. rausgegangen Wo die ist, Leiche ist. hier ganz hinten in Electrical, wir waren Baum, ich, Juti, Lisa, ich glaube, es war sogar eine fünfte Person unterwegs. Ich glaube, Lukas kam aus Electrical raus, aber jemand war mit uns unterwegs noch. Ich glaube, oh fuck, Taiki war am Anfang viel unterwegs. Sache ist, wir waren mit allen Leuten hinten in Electrical. Ja. And the Oscar goes to, als alle also gegangen Elmar hat sind. gerade vor meinen Augen Juti umgebracht. Also Ja, das ist ja, so ja, eine ja, eindeutige ja, Aussage. Ich würde jetzt tatsächlich Elmar rausschmeißen und Warum dann hat direkt Juti danach ihr gekillt Baum? und ich wollte reporten, er wollte reporten. Wer war noch in der Fünfergruppe? Also Baum oder Elmar sind die Killer. Lisa war mit drin und Keiner. definitiv noch eine Person. Genau, Baum Ja, also das ich heißt, und Lukas Elmar ist waren rausgegangen. Vorher war Lukas, ich noch warst du in der nicht eben auch Fünfergruppe, noch aber ich drin? war die letzte Zeit Ja, die ganze Moment. Zeit weg. Ganz Mich könnt ihr kurz. auch nicht Ich war mitzählen. nicht in der Fünfergruppe unterwegs, aber ich bin aus Electrical raus, als die Gruppe da reingelaufen ist. Sei es wie es ist, ne? Wir haben zwei Leute zur Auswahl, die alleine neben der Leiche stehen. Egal was vorher passiert ist, einer von beiden ist es. Ja, Das Ich traue jetzt Baum. wir müssen Wer hat da Baum oder gerade- Elmar kicken. Also wen wählt ihr denn jetzt? Elmar. Welche Frage? Ich Elmar reported. Und Elmar hat Baum. So, Lukas, Clemens, Barry, was habt ihr gewählt? Ich hab Elmar. Elmar Mein Vote gewählt. ist auch Elmar. Gut. Barry und TK, könnt ihr mal noch kurz was sagen? Ich kann eure Stimmen nicht auseinanderhalten bisher. Ich bin Test, hier, Test, Dennis, Test. Oder Barry. Ich bin Tim. Ja, Alias du musst, Maki. glaube ich, mal dein Discord-Overlay anmachen, dann kannst du immer links oben sehen, wer Ich spiele auf dem Handy. Okay. Oh, holy crap. Oh. Alter! Ich Wie mit dem gesagt, Scan. Mitten im Download, Mann! Ja, wir haben doch gerade gesagt, Elmer und Baum ist es, einer von beiden. Damit wir sicher sind, muss der zweite jetzt auch fliegen, der Dann müssen wir Logik nach. danach aber tight spielen, weil wir dann nur noch zu viert sind. Zu Ja, aber dann sind wir definitiv 4 gegen einen Imposter und das ist ein normales Game mit einem Imposter. Wie weit seid ihr mit den Aufträgen? Ich muss nur noch Scan machen und links im Reaktor was machen, sonst bin ich fertig. Da Muss habe ich aber einmal gerade nur keine Q und Zeit. einmal Du hast ja halten. oben links gleich den Balken, da siehst du es Balken genau. ist bei mir schwarz. Können wir im Pulp nach Moment, scannen ganz gehen, weil kurz. ich muss auch scannen. Warum ist der bei dir schwarz? Der Balken aktualisiert sich nur zwischen den Sitzungen. Genau. Dementsprechend kann es sein, dass, Können wir bitte alle zum Scannen gehen, weil ich muss Ja, auch okay. scannen. Ja, Können gerne. wir bitte kurz noch die Voting-Strategie besprechen? Also ihr könnt natürlich alle mich voten. Das ist ein bisschen schade, aber es macht schon Sinn. Ja, Gibt es irgendeine Möglichkeit, wie ich irgendwie mit euch laufen kann und jetzt nicht gewotet werde? Ich sehe sie gerade irgendwie nicht so ganz, aber Nee, Drei wir Leute, müssen die schon davon gewotet ausgehen, haben. wenn du jetzt der Imposter wärst, rennst du dann mit uns im Pulk und machst einfach noch ein Messern, um einen zusätzlich mitzunehmen. Dementsprechend können wir uns das wirklich nicht erlauben. Ich weiß gar nicht, ob du noch eine Chance hast, aus dem ich sehe es auch nicht rauszukommen. ganz, wie ich rauskomme. Also ihr habt jetzt alle drei schon mich gewählt, ne? Ja. Ja, das ist der Switch. Wenn zwei Stück nebeneinander stehen und sich gegenseitig umbringen, muss man das machen, weil ansonsten, wenn wir euch am Leben gelassen hätten, Das würde wird schon dann auch nochmal schwieriger. Also wenn wir mit Elmer einen guten Guess hatten. Ja, also Dann deshalb ist das so ein Lisa bisschen- und ich sind Ey, beide hat dann halt der immer Meinung, noch dass zwei Elmer Leute gut umgebracht, ist halt immer noch eine klang, oder? tolle Sache, aber. Lisa Was meinst du, fand's auch, dass- Baum? Also ich habe halt Emma dann halt immer noch zwei Leute mitgenommen, was als enttarnter Impostor immer noch eine ganz gute Quote ist. Aber Ja. ich sehe schon. Was war deine? Lisa. Lisa, bist du auch der Meinung, dass Elmar aus dem Hintern geredet hat gerade? Aus dem was? Dass Wenn ihr beide Elmar skippt, nicht skippe ich mit, glaubwürdig klang. ansonsten vote ich mich selber, ist okay. Ich bin mir super unsicher tatsächlich. Okay, weil ich bin Ich mir weiß nicht nicht, ganz sicher, aber ich finde zumindest die Fünfer-Story unwahrscheinlich, weil Chuti kam zuletzt in Electrical, glaube ich, weil ich ihn auch relativ. Weil er Also noch es waren gearbeitet super gemacht hatte. viele in Electricals. Also Ja. Ja, aber Nee, wenn du es dir ändert nicht ja sicher nichts an bist, der, dann wären wir halt Baum raus. Wenn du jetzt es sicher ist gewesen wärst, irgendwie dass nicht Elmar Baums Stil, aber auf der anderen Seite, keine auch. Nee, ich habe ja sicher Baum gewählt. Okay. Dann ist Aber Ist halt vielleicht will er safe. genau, dass du das denkst. Na dann, viel Glück. Danke. Mach deine Aufträge. Ja, Geil. Aufträge Na machen. klar. Also, Und wehe, du sabotierst. Das wäre dann aber seine Aufgabe. Just saying. Lisa war's. Lisa hat gerade Clemens weggegrätscht, in der Hoffnung, dass die Zeit runterläuft, und ist dann aus O2 rausgelaufen. Angesichts der Tatsache, dass Lisa mir gerade von O2 entgegenkam, während Ja, wir ihr den könnt mich Cooldown rauswerfen. haben, ist das richtig gewesen. Lisa! Ah, sorry, das war einfach. Double Kill in Electrical! Alisa, warum ist Ich bin doch schon längst unten gewesen, warum hast du getötet? Ich hab extra Lisa noch ist den unten Alarm auf- angeworfen, dass sie alle wegrennen müssen und wir Ganz zwei kurz. abstechen. Ist nicht unten noch Sorry, das- Vent? Nee, der ist im Gang. Double Kills sind halt auch nicht kostenlos und nicht so einfach. Aber ich glaube, Der ich hätte war sogar in der ziemlich Zeit noch geschafft, den Code einzugeben, tatsächlich. Wie gut, dass ich von Anfang an am